Es regnet wieder in San Sebastián. Designer Chabi hat gleich ein Kundengespräch. Ich habe Ingenieurswesen studiert und auch ein Jahr an diesem Beruf gearbeitet. Dabei habe ich Flugzeugflügel designt. Das war allerdings nichts für mich. Design und Architektur haben mir schon immer mehr gefallen und so begann ich langsam, mich in diese Richtung zu bewegen. Erst habe ich Graffitis gemacht, dann Klamotten designt und plötzlich ist das mein Beruf geworden. Das war gar nicht geplant. Mein aktuelles Projekt ist die Grafik für ein neues Restaurant in San Sebastián. Es ist in einem sehr speziellen Gebäude, dem Nautico, dem ersten rationalistischen Gebäude Spaniens. Das hier ist sehr neu. Die Besitzer haben es noch nicht gesehen. Wir werden es ihnen später zeigen und sehen, ob es ihnen gefällt. Oder eben nicht. Chabi sieht sich selbst nicht als politischen Menschen. Es ist die baskische Kultur, die er mit seiner Kunst und seiner Mode zu bewahren hofft. Baskisch zu sein ist für mich einerseits nichts Besonderes, andererseits von großer Bedeutung. Ich glaube, das ist ein bisschen eine Reaktion auf den Nationalismus, der unser Land so lange geprägt hat. Ich habe schon immer mehr die Kultur geschätzt als die Politik. Ich glaube nicht zu sehr an Politik. Auf der anderen Seite meine ich, dass unsere Kultur sehr reich ist und deshalb schützenswert. Aber das hat nichts mit Politik zu tun. Ich bin sehr stolz, ein Baske zu sein, was den kulturellen Aspekt betrifft. Und ich weiß die baskische Kunst sehr zu schätzen. Gut, ich schätze jede Art von Kunst, aber das Baskische gefällt mir wirklich gut. Die Möbel in seiner Wohnung hat Chabi alle selbst entworfen. Hier sammelt er die Souvenirs seines Lebens. Das ist ein anderer Teil meiner selbstdesignten Einrichtung. Überall gibt es Kunst. Dieses Stück zum Beispiel ist von Yoko Ono. Inigo Ugaide ist auf dem Weg zur Plaza de la Trinidad. Dort liegt die Sociedad Cofradía Vasca Gastronómica, eine der bekanntesten Sociedades von San Sebastián. Der Name der Sociedad ist Gastronómica. Sie ist eine der ältesten, die es gibt. Vor langer Zeit entstanden die ersten Sociedades. Die Männer wollten einen Ort weg vom eigenen Haus, an dem sie sich mit Freunden treffen konnten, zum Essen, Trinken, Karten spielen. Und Frauen waren nicht zugelassen. Heute erlauben manche Sociedades Frauen den Zutritt, manche nicht. In einer Sociedad Mitglied zu werden, ist ein langwieriger Prozess. Bevor wir kochen, zeige ich euch erstmal die Aussicht. Normalerweise kriegt man die Mitgliedschaft nur durch den Vater. Heutzutage kann man aber auch eine große Summe Geld zahlen, um Mitglied zu werden. Dann muss man allerdings oft 3 bis 4 Jahre warten. Besonders unsere Sociedad ist eine, bei der man sehr lange auf die Mitgliedschaft warten muss. Wir haben nämlich einen sehr guten Wein. Und die Location in der Altstadt ist einfach unschlagbar. Der La Concha-Strand hinter der Altstadt von San Sebastián ist ein echter Geheimtipp für Urlauber aus ganz Spanien. Hier hat Designer Chabi heute einen Kundentermin. Vom Besitzer eines neuen Restaurants hat der Baske einen wichtigen Auftrag erhalten. Jetzt sind wir im Nautico und ich zeige dem Chef hier meine Entwürfe. Chabi ist von seinen Grafiken überzeugt. Er findet sie modern und trotzdem zeitlos. Doch letztendlich entscheidet wie überall der Kunde.
Der verlässt sich gerne auf den Designer. Er hilft uns im künstlerischen Bereich mit den Designs für die Glasuntersetzer, die für die Teller, die Menükarten, einfach alles. Sie haben ein paar Vorschläge bei mir bestellt, um zu sehen, ob es passt. Und weil alle zufrieden sind, können wir jetzt noch mehr bestellen. Perfekt. Das ist perfekt. Okay. Die US-Amerikanerin Marti startet mit ihrer Tochter am Abend zu einer typisch baskischen Pincho-Tour. So nennen die Basken eine kulinarische Reise durch die Restaurants der Stadt. Jetzt sind wir in der Bar Chipetxa. Sie ist eine der beliebtesten bei den Einheimischen. Ein Klassiker unter den Pincho-Bars hier in der Altstadt von San Sebastian. Besonders berühmt für ein Produkt, die Anchovies. Danke, wie lecker. Können Sie uns ein bisschen über Ihre Spezialisierung auf Anchovies erzählen? Es ist eine Spezialität, die es seit über 50 Jahren in unserer Familie gibt. Das Rezept für unsere Anchovies ist geheim, wie das von Coca-Cola. Also kann ich dir nichts darüber sagen. Aber es kommt gut an. Leute aus aller Welt kommen und probieren unsere Anchovies. Was in den anderen Landesteilen der Iberischen Halbinsel als Tapas bezeichnet wird, heißt im Baskenland Pincho. Die kleinen Köstlichkeiten gibt es in verschiedensten Variationen mit Fleisch, Fisch und Gemüse. Ich mag es sehr, hier zu leben, weil San Sebastian ein großer Ort ist und weil es mir gut gefällt, wo ich wohne. And I really like the place I'm living in. San Sebastian hat einfach alles. Essen, Natur. Es ist großartig. Ich liebe es zum Beispiel, auf dem Berg Ulia wandern zu gehen. Innerhalb von 10 Minuten ist man komplett weg von der Stadt. Es ist wie in Jurassic Park. Ich mag auch den Zuriola-Strand sehr gerne, den Surferstrand. Im Sommer ist er nicht so voll wie La Concha. Das ist der Hauptstrand. Zuriola ist einer meiner Lieblingsorte. Inzwischen ist es weit nach 9 Uhr am Abend. Doch für Marti und Buckley kein Grund, die kulinarische Tour schon abzubrechen. Zwar muss Buckley am nächsten Tag in die Schule, doch der Tagesrhythmus der Basken ist mit dem in Deutschland nicht zu vergleichen. Kinder gehören hier selbst um Mitternacht noch zum Straßenbild. Das hier ist ein Rinderbäckchen, eine der Spezialitäten der Bar, Bordaberry. In dieser Bar läuft es ein bisschen anders. Es gibt keine Pinchos auf der Theke. Es sind alles warme Pinchos, die aus der Küche kommen. Die Pincho-Tour ist ein Muss für jeden Touristen in San Sebastian. Und so mancher Gast bereitet sich sogar akribisch darauf vor. Ich habe mich gerade gefragt, was es mit Ihrem Zettel da auf sich hat. Oh, das ist eine Liste von unseren Freunden. Sie haben uns Empfehlungen gegeben, was wir essen sollen. Jede Bar hat wohl eine Spezialität, die allen schmeckt. Und was habt ihr hier bestellt? Den gegrillten Tintenfisch. Wie gefällt euch denn das Essen insgesamt in San Sebastian im Vergleich zu Portland? Es ist gut, es ist sehr gut. Und wie findet ihr die Stadt? Es ist wundervoll. In Portland haben wir allerdings keine Pinchos. Niemand hat Pinchos, außer den Basken. Ich schreibe euch noch ein paar Empfehlungen auf, zum Beispiel den Namen der Bäckerei, in der ich arbeite. Außerdem habe ich noch ein paar Tipps für Bars mit gutem Gin Tonic, denn kein Essen hier ist komplett ohne einen Gin Tonic. Wirklich? Ihr trinkt Gin Tonic hier? Ja, ich habe 2 Jahre gebraucht, um mich dran zu gewöhnen, aber jetzt bin ich voll dabei. Während sich das Bordaberry weiterfüllt, wird es für die beiden Touristen aus Portland Zeit zu gehen. Noch haben sie ihre Liste nicht abgearbeitet. San Sebastian ist eine kleine Stadt. Ich treffe hier immer wieder Leute, die ich kenne.
Aber es ist ungewöhnlich, so früh in der Saison Touristen zu treffen. Im Sommer kommen hier unglaublich viele Leute zum Essen her. Man sieht gar nicht unbedingt so viele Leute am Strand oder unterwegs. Die meisten sind in den Pincho-Bars zu finden. In der Großküche der Sociedad Gastronómica sind inzwischen weitere Helfer eingetroffen. Die Vorbereitungen für den Abend laufen. In dieser Sociedad treffen sich verschiedene Kochgesellschaften. Manchmal trifft man andere Leute, die im selben Raum essen. Man kocht eben zusammen in derselben Küche. Oft mischen sich die Gruppen dann auch noch und man nimmt nach dem Essen noch ein paar Drinks zusammen. Es sind junge Leute, alte Leute. Man isst gemeinsam, hat Spaß zusammen und genießt den Abend in der Sociedad. Old people, at the end we have to socialize and to be together and to have fun of the Sociedad. Während der Tisch für das Festmahl vorbereitet wird, kommt auch Alvaro in der Sociedad an. Begonnen wird das Essen ganz typisch baskisch mit Brot, Schinken und in viel Öl und Meersalz eingelegten Tomaten. Die baskische Küche kommt ohne viele Gewürze aus. Meist werden die Gerichte ausschließlich mit Salz und Pfeffer abgeschmeckt, bevor sie auf den Tisch kommen. Das Baskenland und das Essen sind eng miteinander verwoben. Wir haben das Meer, wir haben gute Kühe und die Basken kochen gerne, auch die Männer. Die Basken essen gerne gut, sie mögen guten Wein und genießen ihr Essen. Wir sind nah an der französischen Grenze. Viele unserer Köche lernen in Frankreich. Außerdem haben wir das Meer und die Berge, gutes Gemüse, Fleisch und so weiter. Wir genießen das sehr. Gemeinsames Kochen und Essen. Und genau das ist die Bedeutung der Sociedades. Einen schönen Abend mit guten Freunden, gutem Wein und gutem Essen. Besonders beliebt in der Runde sind Chuletas, Rinderkoteletts, die nur kurz scharf angebraten werden und innen fast roh sind. Dass hier nur Männer kochen, ist im Baskenland keine Seltenheit. Die Männer in der baskischen Gesellschaft sind generell gute Köche. Ich koche auch gern. Alle Männer kochen gerne. Ich glaube, das ist anders in anderen Teilen der Welt. Es sind da meistens die Frauen, die mehr kochen. In unserer Kultur spielt das Essen eine sehr wichtige Rolle. Ich weiß nicht, wie es woanders ist, aber für uns ist es halt sehr wichtig. Ein Freund aus Barcelona ist heute das erste Mal bei einem Sociedad-Abend dabei und er ist begeistert. Es ist einfach anders. Das gibt es nirgendwo sonst. Ich finde es großartig. Man isst mit seinen Freunden wie im Restaurant, aber es fühlt sich an wie zu Hause. Ich finde das sehr cool. But the feel it's your house, no? I think it's very cool. Marti und ihre Tochter Buckley sind inzwischen in einer der modernsten Pincho-Bars San Sebastians angekommen. Im Ceruco werden traditionelle Zutaten im Style der Nouvelle Cuisine angeboten. Ich habe gerade 2 der Spezialitäten des Hauses von der Tafel bestellt, aber werde auch einige der Pinchos hier von der Bar auswählen. Hier zum Beispiel. Es sieht aus wie eine Tomate, aber in Wahrheit ist es eine mit Thunfisch gefüllte Paprika. Und das hier, das ist ein Seeigel, der gefüllt ist mit einer Creme aus seinen eigenen Eiern. Wie man sieht, gibt es hier einiges, das nicht das ist, wonach es aussieht. Das Bronzene hier zum Beispiel ist ein lokaler Käse. Der ist mit Sherry-Gelee und Foie Gras-Mousse gefüllt. Diese Pinchos sind schon sehr besonders und die ganze Bar ist voll davon. Schon allein optisch sind die Kreationen der Ceruco-Köche ein Genuss.
Für ihre fantasievollen Pinchos haben die Besitzer des Restaurants über die Jahre zahlreiche Auszeichnungen eingeheimst. Neben experimenteller Molekularküche werden hier auch typische Pincho-Kreationen angeboten. Der Fisch ist bereits gegart. Du erhitzt ihn jetzt nur noch ein bisschen von beiden Seiten, dann isst du ihn gemeinsam mit dem Brot. Und zum Schluss gibt es einen Petersilie-Shot. Ich habe hier Fisch auf einem rauchenden Feuer. Marti ist selbst ausgebildete Köchin. Als sie vor 5 Jahren aus den USA nach San Sebastian kam, war sie mit den Finessen der europäischen Küche kaum vertraut. Inzwischen kennt die 27-Jährige jedes Restaurant der baskischen Metropole. Regelmäßig geht Marti auf Verkostungstour, sammelt Rezepte und Inspirationen. Das kribbelt. Das sind lokale Geschmacksrichtungen, Petersilie, Bacalao. Die machen bestimmt 50% der baskischen Gerichte aus. Aber hier werden sie auf eine ganz neue Weise präsentiert. Das ist Ceruco. Frisch, unverfälscht, intensiv. Für ihre legendären Pinchos verwenden die baskischen Köche regionale Zutaten. Stockfisch, Seehecht, Seeschnecken, Shrimps. Auch das Rindfleisch stammt meist aus der direkten Umgebung. Die Basken sind sehr stolz auf ihre Kultur und sie haben ein Recht dazu. Es ist wirklich eine einzigartige Kultur, geografisch isoliert über Tausende von Jahren. Sie haben eine Sprache, die sich komplett von Spanisch unterscheidet und eine Kultur, die sehr individuell ist. Die allgemeine Meinung über die Basken ist, dass sie ein wenig kalt und verschlossen sind, aber ich habe festgestellt, dass sie sehr bereit sind, ihre Kultur zu zeigen. Ihr Stolz überträgt sich auf einen selbst. Wenn sie merken, dass man wirklich interessiert ist an dem, was sie anzubieten haben und nicht nur zum Feiern hergekommen ist, dann öffnen sie ihre Türen. Und sie laden dich ein zu ihren baskischen Festen, zu den Sociedades Gastronómicas. Ihr Stolz wird für Fremde, die sich interessieren, zum Vorteil, finde ich. Als erfahrene Einwanderin kennt Marti die Gepflogenheiten der Einheimischen. Eine Pincho-Tour hat ihre Rituale und sie endet in San Sebastian mit einem Gin Tonic. Nicht in einer beliebigen Kneipe, sondern in einer der zahlreichen Gin-Tonerias. Hallo, einen Gin Tonic bitte, einen Schokoladenkuchen und ein Käseeis. Der Gin Tonic ist in deutschen Bars meist nichts Besonderes. Im Baskenland hat er Kultstatus. Hier bietet jedes Lokal eine Auswahl verschiedener exzellenter Gin-Sorten und Tonics. Eine Frage der Ehre. Jahr für Jahr treten die Barchefs der Stadt mit ihren neuesten Gin-Tonic-Kombinationen gegeneinander an. Das sind die besten Gin Tonics der Stadt. Sie haben gerade den Schokoladenkuchen gebracht mit Eis, das Sie hier selbst machen. Sie machen hier alles selbst. Und hier kommt der letzte Bissen am Ende der Nacht. Perfekte Größe. Super. Inzwischen ist es fast Mitternacht. Zeit, sich auf den Heimweg zu machen. Auch wenn Kinder hier in den Bars sehr willkommen sind, meine Kleine ist müde und es wird Zeit zu gehen. Rund 70 € hat Marti in die Pincho-Tour mit ihrer Tochter investiert und es hat sich gelohnt. Durch die Gassen der Altstadt machen sich beide auf den Heimweg. Auch in der Sociedad Gastronómica ist die Zeit der Abrechnung gekommen, nach einfachem Prinzip. Jetzt zählen wir alles, was wir getrunken haben, und dann rechnen wir die Ausgaben für das Essen zusammen. Die Gesamtsumme teilen wir dann durch alle. Und so trägt am Ende jeder seinen Teil zum Abend bei. Das Geld für die Getränke packen wir dann in diesen Umschlag und der geht direkt an die Sociedad. Inigo und seine Genossen hinterlassen das Vereinslokal in tadellosem Zustand. Das ist in baskischen Kochgesellschaften selbstverständlich. Ebenso selbstverständlich die anschließende Tour durch die Gassen der Altstadt. Die meisten Bars und Clubs sind in San Sebastian durchgehend geöffnet. Eine Sperrstunde gibt es nicht.
Inigo und seine Freunde haben noch eine lange Nacht vor sich. Wir sind hier jetzt im Mexikalte, ein schöner Club in der Nähe des Hafens von San Sebastian. Wir sind von der Sociedad gekommen, nehmen hier jetzt noch ein paar Drinks mehr und genießen es. Viel Spaß. Tschüss. Bis in die frühen Morgenstunden feiern die Freunde ihren gelungenen Abend in der Sociedad. Mit Einheimischen, mit Einwanderern, mit Touristen aus aller Welt. Die ersten Pincho-Bars werden in wenigen Stunden wieder öffnen. Für alle Nachteulen gibt es ab 6 Uhr morgens Kaffee und Frühstück nach baskischer Art. Willkommen in San Sebastian.